Ich hab so Durst. Willst du was von meinem Wasser? Nee, danke, ich mag kein Wasser. Wasser hat keinen Geschmack. Doch, für mich schon und es gefällt mir leider gar nicht. Du weißt schon, dass wir zu 70% aus Wasser bestehen. Ich bin nicht dumm, natürlich trinke ich Wasser. Halt mit Geschmack. Wasser ist das Natürlichste der Welt. Na gut, gib her. Oh mein Gott, das ist ja noch ekliger als in meiner Erinnerung. Das ist ganz normales Leitungswasser. Leitungswasser, willst du mich vergiften?